Hallo Kinder, heute gibt's wieder eine neue Geschichte auf die Ohren. Tommy Tatze. Der alte Straßensänger Matze hat eine Katze. Die heißt Tommy Tatze. Wenn Matze mit Lust in die Saiten haut, klingt das sehr schön und Tommy miaut. Die Leute werfen ihr Geld in den Hut, in den alten karierten Hut. Und dies ist ihr Lieblingsgesang. Die alte Gitarre und du und ich, wir spielen und singen so glücklich. Miau, die Gitarre und du und ich, wir klingen und singen so glücklich. Matze isst prima Schinkenbrote. Um die Häuser schleicht Tommy Tatze. Tommy bleibt stehen. Da sitzt eine Katze. Schön und pechschwarz auf dem Treppenabsatze. Mit einer schneeweißen Pfote. Oh, Pfote! Schnurrt Tommy galant und charmant. Die beiden plaudern und erzählen sich was, erst über dies und dann über das. Doch ein Dieb hat Matzes Hut fest im Blick, schnappt ihn, rennt fort und kommt nicht zurück. Haltet den Dieb, denkt Matze voll Hoffnung. Doch leider, verdaut's, ist sein Schnürsenkel offen. Sein Bein ist gebrochen. Und für ein paar Wochen liegt Matze niedergeschlagen und matt im Krankenhaus, weit weg von der Stadt. Tschüss, schöne Pfote, schnurrt Tommy Tatze. Ich gehe jetzt heim, nach Hause, zu Matze. Doch wo ist der Sänger geblieben? Tommy sucht hüben, Tommy sucht drüben, er sieht nur die Sterne am Himmel stehen. Sein Freund Matze aber ist nirgends zu sehen. Tagelang sucht die Katze nach Matze. Er hat mich verlassen, klagt Tommy Tatze. Diesen Kummer redet Pfote ihm aus. Komm, lieber Tommy, höre auf mich, ich weiß einen schönen Platz für dich. Und schwupps, schon ist Tommy im Haus. Matze verlässt das Krankenbett und eilt zum gewohnten Platze. Da stehen vier Bläser, die sind auch sehr nett. Sie machen Musik und schönen Radau. Doch Matze horcht nur nach Tommys Miau. Wo ist mein Freund? Tommy Tatze. Ein ganz neues Leben führt Tommy nun und kann die lustigsten Dinge tun. Kitzeln und lecken, die Leute erschrecken oder die Autoschlüssel verstecken. Sich auf Zeitungen recken in allen Ecken oder Briefe mit Flecken versehen und hier und da etwas naschen gehen. Doch im Traum sieht er stets den alten Matze, den Hut und sich selbst, Tommy Tatze, und wacht auf mit betrübten Miau. Oft sagt er dann, wo mag Matze sein? Und schleicht zum gewohnten Ort. Ein Magier nimmt nun ihre Stelle ein. Er zaubert niedlich, er zaubert gut. Und Münzen klimpern in seinem Hut. Nur Matze ist niemals dort. Eines Morgens sagt Pfote, schau unter dem Bett. Hier, die drei Kätzchen, sind die nicht nett? Leo sieht so aus und maunt sie so. Und der kleinste Moritz, der Kater, sieht genauso aus wie sein Vater.
Die drei werden größer, sie lernen miauen, manchmal singt Tommy sein Lied. Moritz in seinem Pelz schimmert grau, schnurrt laut und vernehmlich. Miau, miau. Dann singt er so fröhlich, wie es selten geschieht. Die alte Gitarre und du und ich, wir spielen und singen so glücklich. Miau, die Gitarre und du und ich, wir klingen und singen so glücklich. Maunze und Leo sind jetzt groß. Sie bekommen ein neues Zuhause. Leo wohnt so. Wow! Und Maunze so. Nun Moritz, der Kater, bleibt bei Mutter und Vater, denn er miaut viel zu laut. Ein Familienkater ist Tommy Tatze. Er isst es sehr gern, doch er träumt oft von Matze. Und schließlich ruft er Frau und Sohn und sagt: Ihr Lieben, ich muss etwas tun. Ich suche ihn. Glaubt mir, ich finde ihn schon. Und hin und her und kreuz und quer, egal was das Leben auch bringt, von einem Tage zum anderen sieht man die Katze wandern, so lang, bis ihr Lied erklingt. Die alte Gitarre und ich allein, mit einer Katze könnt ich viel glücklicher sein. Die Gitarre und ich allein, mit meiner Katze könnt ich viel glücklicher sein. Da ist meine Katze, mein Freund Tommy Tatze, ruft glücklich der alte Matze. Dann singen die beiden, wie geht's ihnen gut? Und die Münzen, die fallen in Matzes Hut. Aber hat es nicht noch etwas anderes gegeben? Tommy vermisst Pfote und sein behagliches Leben. Kitzeln und lecken, Leute erschrecken oder die Autoschlüssel verstecken. Sich auf Zeitungen räkeln in allen Ecken oder Briefe mit Klecksen versehen. Wird Matze seinen Kummer verstehen? Doch Moritz kann ihn aus der Klemme befreien. Lass mich doch die Katze der Sänger sein. Von nun an ist er Matzes Freund und Vertrauter. Er miaut so schön laut und manchmal noch lauter. Fröhlich ertönt ihr Straßengesang. Bei Moritz gibt's auch mal einen Schiffenklang. Die Münzen klimpern im alten Hut. Ihr Lieblingslied klingt besonders gut. Die alte Gitarre und du und ich, wir spielen und singen so glücklich. Miau, die Gitarre und du und ich, wir klingen und singen so glücklich. Jetzt ist unsere Geschichte zu Ende. Ich muss leider gehen, aber bestimmt werden wir uns bald wiedersehen. Tschüss, Kinder!